Aufschlag Paddy ... Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Return Stadtpark Open Air. Äh, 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 äh. Unter Publikums-Management und Mitmach-Aspekten macht ihm so schnell keiner was vor. Michael Patrick Kelly früher einfach nur Paddy. Ihr seid super, lass mal die Ende sein! 2, 2, 3, 4! Happiness vom 2015er Album Human. Aus ihm ist ein gereifter Solokünstler geworden. Nachdenklicher, ruhiger. Festes Ritual seiner Konzerte? Eine Schweigeminute für den Weltfrieden. Eindrucksvoll. Wenn 4.000 Menschen gleichzeitig schweigen. Dankeschön. Um dann allerdings auch gleich wieder zu feiern. ID, Titelsong der aktuellen Michael Patrick Kelly Platte und der Tour. Das erste Mal im Konzert und dann gleich bei Patty Kelly und dann ist er auch noch an ihm vorbei und hat die Nerve Shake Hands gegeben. Oh, ich liebe Freundenträgen. War super. Ich habe immer noch den Schweiß ein Sein bei meinen Händen. Dieses Natürliche, dieses Menschliche. Er ist einfach unglaublich. Er hat eine wunderschöne Stimme. Er sieht unglaublich gut aus. Das ist ein Traum von Mann. Er ist auch schon eine geile Schnitte. Das ist ein Traum, der muss immer draußen. Let's go! Gute zwei Stunden spielte Kelly im Hamburger Stadtpark. Und auch wenn er ein paar seiner frühen Kelly-Songs rausholte, die Kelly-Family-Zeiten sind für ihn eindeutig vorbei. Die Zuneigung seiner Fans zu ihm aber dafür ungebrochenes ist und bleibt eine Liebesbeziehung. Oh, let me hear you!